Borussia Mönchengladbach hat den Ende dieser Saison auslaufenden Vertrag mit Rechtsverteidiger Toni Janschke bis Juni 2014 verlängert. Der U21-Nationalspieler wechselte 2006 vom FV Dresden-Nord an den Niederrhein, absolvierte bisher 30 Bundesligaspiele für die Borussia und schoss dabei ein Tor. Sportdirektor Max Eberl freut sich auch in Zukunft mit dem 21-jährigen Talent planen zu können.